Hallo zusammen, Fegekid is back. Wie ihr sicherlich schon am Titel gesehen habt, gibt es heute wieder mal ein Special Video. Aber bevor wir das können anfangen, brauchen wir auch noch das nötige Material dazu. Und das gehen wir jetzt gerade am besten mal holen. Dann Quinoa Curry. Okay. Ja, gern. Oh my dude, you just got pranked! So, ich bin zurück. Und jetzt können wir einmal testen. Ich habe noch in dem Video, wo ich gesagt habe, warum ich Vegetarier geworden bin, habe ich auch gesagt, dass der Veggie Burger etwa so aussieht im McDonald's. Und dann habe ich mir gedacht, ich gönne mir jetzt den mal und zeige euch, dass er nicht so wie vorher aussieht, sondern so. Ich fange jetzt zuerst mal damit an, dass ich den jetzt ein bisschen vor laufender Kamera auseinandernehme und euch zeige, was da alles so drin ist. Also ich tue jetzt den einfach mal da oben öffnen. Dann sieht man gerade, dass es Soße drin hat und Salat. Also wir haben da Salat und dann so eine weisse Soße. Und das ist irgendwie so Mayonnaise oder so etwas. Die rote Soße da ist eine Currysoße. Dann haben wir da noch zwei Tomaten. Und zuunterst unten ist noch so ein Burger zu erkennen. Dort sind eben Quinoa drin. Die sind ziemlich gesund, darum ist der Burger vielleicht auch ganz wenig gesund. Außenrum haben wir so ein Ciabatta-Brot. Also ich nehme jetzt einfach mal ein paar Biss und zeige euch dann, wie es mir schmeckt. So, fertig gegessen. Zum Schluss von dem Video gebe ich dem Burger noch eine kleine Bewertung und erzähle euch, was ich weniger gut gefunden habe und was ich dafür auch fein am Burger gefunden habe. Positiv war sicher gewesen, dass das Gemüse, also Tomaten und der Salat, ziemlich frisch gsi sind und dass das Brötchen auch relativ knusprig war und hat einen guten Biss gehabt. Der Burger an sich war eigentlich gut gewesen. Manchmal hat es mich aber ein bisschen gedunkt, dass er ein bisschen gummig war. Ein bisschen gestört hat mich aber vor allem die Currysoße, weil die ist ein bisschen süß war und das hat mich ein bisschen gestört. Und es hat ziemlich viel von dieser Currysoße drin gehabt. Also man hat die andere Soße, also die mit der weißen Farbe, hat man gar nicht geschmeckt. Aber ich gehe irgendwie davon aus, dass irgendwie Mayonnaise, Joghurt, irgendein Gemisch war. Ich weiss es aber nicht, da ich es nicht richtig kann können rausschmecken wegen der Currysoße. Alles in allem war der Burger zwar okay gewesen, aber halt nicht der beste. Ich empfehle immer noch, seine Burger selber zu machen, weil dann sind sie immer am besten. Das war's auch schon wieder mit dem Video. Ihr habt gesehen, das war wieder mal ein bisschen etwas anderes gewesen und es wird vielleicht auch weiterhin mal wieder so etwas kommen. Um nichts zu verpassen, abonniert ihr am besten meinen Kanal und wir sehen uns wieder nächstes Mal. Tschüss.